Wer von euch da außen kennt eigentlich noch Divertimento? Ich bin so auf YouTube unterwegs und denke mir so, nichts Schlimmes. Ich denke mir so, ja, easy peasy. Plötzlich stellt mir YouTube ein Video vor, JK aus Spreitenbach. Mal wieder, ich gehe in Flashbacks rein. Also ich weiß, ich habe nicht so aktiv verfolgt. Dort, wo sie ihre Prime hatten, bin ich irgendwie noch Kindergartenkind gewesen. Aber die zwei sind einfach Killer gewesen, wirklich. Und so viel ich weiß, auch die ersten so im Comedy-Business in der Schweiz rum gewesen, oder? Ich glaube, das ist so ein Charakter gehabt, so der Gianfranco, oder wie hat der geheißen da? Aber der beste Charakter von denen war der JK von Spreitenbach, wirklich. Der hat sie, glaube ich, durch die Decke gebracht, wirklich. Oder das dann mit dem Feuerwehrmann oder so. Mit der ABC-Regelung oder irgendwie so, wie hat das geheißen? A für atmet er noch oder so. Dann habe ich das Video fertig geschaut und kaum ist das nächste vorgeschlagen worden. Ich glaube, YouTube hat gecheckt, da drinnen innen ist irgendetwas. Dann ist mir vorgeschlagen worden, Divertimento beim Doktor. Legende-Video, wirklich, wo er so mit der Hand zittert und so. Jetzt mal ganz ehrlich, die können nicht weg von der Plattform sein. Also ihr kennt sie sicher draussen alle auch, oder? Divertimento ist halt einfach auch so ein Name, der bleibt dir einfach im Kopf, sind wir mal ganz ehrlich.